Ja. Ich kann jetzt nicht draußen, das war die Wolken. Wir sind schon fast, guck mich bei den Regen an, ganz schnell. Ich weiß, ich weiß auch nicht. Ich hab sowas mal erlebt, noch nie gesehen. Du brauchst dann schon den Bach. Ich weiß, ich will doch mal den Regen fällen. Weißt du das? Ich weiß nicht. Was soll ich jetzt machen? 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 Was soll ich jetzt machen?